Moin Leute, wir kommen zu einem neuen Video von dem YouTube-Star. Bitte abonniert mich oder gebt mir ein Like. Ich wäre sehr froh. Bin noch in der 4. Klasse. Ich wäre sehr froh und ich hoffe, es gefällt euch. Wir machen heute Butterflips. Wir machen Tischtennis-Challenges und natürlich dabei ist mal wieder ein neuer Gast. Den verrate ich euch noch nicht. Den seht ihr am Ende der Sendung und gleich geht's dann los. Bis gleich. Moin Leute, jetzt geht's los mit der Butterflip Challenge. Also, ich werfe sorry, dass ich das jetzt nicht sagen kann, von wo ich werfe, weil sonst fällt mein Handy runter und das möchte ich nicht. Also, das ist vom Gästezimmer die Schlafcouch. Und ich versuche, ich zähle kurz die Meter. 1, 2, 3, 4. Von 5,5 Meter ein Butterflip hier in die Ecke zu ballern. Dabei, ich weiß, manche glauben mir nicht, aber ich lüge nicht. Ja, ich hoffe, es gefällt euch. Also, los. Oh. OMG. Das habt ihr gesehen, Alter. Nee, sorry, der war nicht so gut. OMG. OMG. Alt. Das ist so Alter. Okay. Wir machen jetzt mal was Neues und das werdet ihr gleich sehen. Also, ich versuche in einer Minute dann mit der rechten Hand so viele Butterflips wie möglich und danach mit der linken Hand. Gleich geht's los. Hallo, jetzt ist erstmal die rechte Hand dran und jetzt geht's los. Also. Wartet. Ich muss erst gucken, wann es 11:59 Uhr. Warte. In 5, 4, 3, 2, 1. Jetzt. Nein, oder? Nein. Gleich. Also. Ich warte gerade. Oh, nein. Sorry, dass das jetzt so lange dauert. Nur ich weiß nicht, was gerade los ist. Und warten wir jetzt noch eine Minute. Oder bis es 11:59 ist. Ach Mann, wie lange dauert dieser Quatsch, ey. Ah, komm. Ah, nee. Alter, lange warte ich jetzt auch nicht, sonst lege ich einfach los. Oh
Mann, das ist jetzt kacke für meinen YouTube-Kanal. Komm, 16:11 Uhr, dann geht's endlich los. Ja, okay. Leute, es geht los. Eins. Zwei. Drei. Vier. Guck mal, wie viel Uhr es ist. Und vorbei. Jetzt kommt die linke Hand. Das ist viel schwieriger. Scheiße, meine Kamera. Kacke. Ups, das war die rechte. Wir haben noch nicht ein Butterflip. Das ist schlecht für die linke Hand. Aber ich bin ja auch Rechtshändler. Also. Mist. Ich glaube vorbei. Ja. Also Leute, meine rechte Hand hat gewonnen. Das war auch klar, weil ich Rechtshändler bin. Zusammen haben wir 4 Butterflips in 2 Minuten geschafft. Und das ist eigentlich ganz gut. Muss ich noch dran arbeiten, aber auch egal. Gleich kommt die nächste Challenge mit dem Tischtennisschläger. Wir sehen uns. Also gut, wir machen jetzt mit dem Tischtennisschläger und dem Ball eine Challenge. Und zwar lege ich gleich meinen Eimer irgendwo hin und da versuche ich dann, sagen wir aus 3 Meter Entfernung, ihn rein zu platzieren. Das Schwierige bei dieser Challenge ist das Ziel. Ich habe mir auf YouTube ein paar Sachen angeguckt, ja, und ein bisschen daraus gelernt, wie ich den Schläger halten soll, wie ich zielen soll, und jetzt fängt es gleich an. Ciao. Viel Spaß. Da ist noch ein Papiermüll. Also gut. Oh, voll dann. Der ging voll daneben. Oh Mann.
tief. Das könnt ihr nicht sehen. So, jetzt. Ah, Mann, den habt ihr auch nicht gesehen. Ich schlag zu tief. Mann, was ist mit dem Schläger los? Jetzt schlage ich mal. So. Hä? Der geht ja kaum hoch. Ich glaube, wir sollten lieber werfen. Also ich lege den Schläger lieber so hin. Junge, der Ball ist zu einfach. Nein! Alter! Oh mein Gott. Holy if I can fly. OMG. Alter. Und jetzt mache ich es auf 5 Metern. Eins, zwei, drei. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Okay.